Okay, Leit. Jetzt geht's erst einmal zum Autohändler. Ich brauch nämlich ein neues Auto, damit ich mithalten kann. Pass auf, was nemm ich denn da? Daytona. Bullet. Oder Lentus, den Pickup. Nehmen wir den Pickup. Haben wir bisher noch nicht gehabt, oder? Und zwar nemm ich den in Dunkelblau. Geht schon, oder? Und dann starten wir durch mit dem letzten Level. Ja, vier Pokale. Der Urban Racing Cup. Mit dem fangen wir an. Der Lentus. Ich hoff einmal, der taugt was. Ui, der zieht ganz schön weg. Scheiße. Dieses Hirn. Na, Kater. Ab damit. Oh. Ja, ich merk schon, da geht ganz schön flott zur Sache. Alter. Und bin ich Zweiter. Wer ist Erster? Benton oder Martinez, oder? Mal wetten. Ah, nee, mal. Walker. Der einsame Walker. Hallo Walker, ich komme. Oh. Alter. Grad überlebt, gell? Alter, eine flotte Strecke, oder? Ja, pass auf. Jetzt ist er dran. Ja, das war er. Pass auf, da kommt's hinterher. Okay, Buben, letzte Runden. Und der Walker geht zurück, oder wie? Der gibt sich noch nicht geschlagen, gell? Der will Rache. Wie schaut denn aus? Start und Ziel. Erstmal kommen. Die anderen zwei hinter mir sind nervös. Ja gut, wir haben's. 10 Punkte. Bester Schrotter und schnellste Runde. Du schau her. City Central 1. Ja, schauen Sie mal, da geht's wieder rund. Aber mit dem Lentos kann man ganz gut fahren. Da geht die schon. Ja, wo bleiben sie denn, die Herrschaften? Ja, einer kommt schon. Der Bent natürlich. Ja, wie schaut denn aus, Bentenbur? Probe Vierer. Ja, zweite Runden. Scheiße. Da bremst und zugenäht. Naja, wird jetzt eine Chance, der Herr Walker. Ja, da kommt er schon wieder. Ja, schaut mal, selber abgeschossen. Beziehungsweise gegenseitig. Ja, das kann doch richtig eine einsame Fahrt werden. Martinez ist Schrott, ja. Neuer Rundenrekord. Ja, wie schaut denn aus? Kommt keiner mehr, oder was? Hätt ich gemeint, die geben ein bisschen mehr Gas. Da ist der Kiosk. Ja, da liegt's. Fräulein Martinez. Und 10 Punkte mehr. Schnellste Runde und der Bulldozer war ich. Ja, 20 Punkte. Wobei, zwei Rennen haben wir noch. Na, Walker, zufahren. Wer steht, verliert. Klar, oder? Jetzt wird natürlich die ganze Sache kniffliger, weil die Autos schneller fahren. Ja. Der Lentos ist fast ein bisschen überpowered, oder? Der geht ja fast gnadenlos davon. Schön durch. Ja, ich schätz, mit dem nächsten Pokal muss ich ein anderes Auto nehmen. Der Lento doch ein bissel überpowered ist. Den hab ich noch nimmer getuned. Wenn der ein bissel upgraden tut, dann geht er noch besser. Ja, kein Gegner weit und breit. Oh, kleiner Fehler. Aber ja, na gut. Simon, ein Fehler. Ja, so mal, ja. Ja, der Herr Walker. Ja, letzte Runde, jetzt kommt der Bentner her. Walker ist Schrott. Bentner und Martinez. Aber ja, die haben die neu. Ja, wie gesagt, will ich ein anderes Auto nehmen, gell. Der Lento ist doch ein bissel gar überpowered. Und dann haben wir wieder mal ein Maximum hingelegt. Seht das, mit 30 Punkten. Moment, ein Rennen haben wir noch. Noch ein Maximum. Ein Rennen haben wir noch. Den hab ich grad vergessen. Ein Pappenheimer. Durch die Baustelle. Scheiße. War ein Betonpfeiler. Ja, den wollen wir rückkloppen. Oh. Das war eine scharfe Kurve. Und gleich die nächste. Ja, so, wir haben die Halle. Die pflügen einfach durch. Ja, das war Fräulein Taylor. Selber gerade der Walker. Ja gut, Fehler gemacht. Und der Kart hat sich verabschiedet. Hat die Schnauze voll gehabt. Ja, wie schaut denn aus? Wir machen vier davon. Brauch ein bissel Action. Martinez ist Schrott, ja. net wohr sei, dass des Auto so stark is. Da fahrst du gnadenlos davon. Vorsicht! Mit der Handbrems. So moan ich da grad in die Kurv nig. Oh. Scheiße. Da hat irgend so en Depp en Pfeiler hingebaut. Ja gut, wird aber. Ein Maximum-Sieg. Vier Rennen, vier Siege. Und ein Event freigeschaltet natürlich. Pass auf, wir fahren mal noch schnell. Der Sun Speedway. Mit fünf Runden. Das is ein Vollgas im Oval. Oh, da ruppelt's. Scheiße. Ja, so muss es sei, ha? Die Saubauern. Ja, da vorn sind se. Ja, halt di fest. Ich komm schon. Ja, Nitro, schaut aus, is voll. Gleich Vollgas. Ui. Ja, ich muss sagen, das war Martinez. Der hat Date gehabt mit den Banden. Letzte Runden. Abwenden. Ja gut, zweiter Platz. Gibt ein bissel Kohle, gell?